Musik Sado, stoß das Tor zur Hölle auf. Ein Horrorschocker, der das Blut in den Adern erstarren lässt. Spurlos verschwinden Mädchen. Ein irrer Mörder, eine sadistische Bestie, treiben ihr blutiges Handwerk. Immer auf der Jagd nach neuen Opfern. Au! Was ist denn? Haben Sie sich wehgetan? Nein, ich humpel immer so. Was glauben Sie denn? Sado, ein junger Mann mit einem Engelsgesicht. Ein Ungeheuer, das Leichen sammelt. Sie muss raus. Es ist gefährlich, sie im Haus zu haben. Wen meinst du? Die Puppe in deinem Schlafzimmer. Sie muss aus dem Haus. Nein! Sado, stoß das Tor zur Hölle auf! Keine entgeht ihm. Alle sind ihm verfallen. Nun, sieh mich nicht an wie ein verliebter Plüschterrier. Hast du mich deshalb hierher gebracht? Nein, daran, daran hab ich wirklich nicht gedacht. Mit teuflischer Perversion bereitet er seine Verbrechen vor. In einem Monat heiraten wir. Sado, stoß das Tor zur Hölle auf! Komm, zieh dir was an! Schwinnst du? Ich hab mich gerade aufgetan. Mach keinen Ärger, du musst weg! Sado, stoß das Tor zur Hölle auf! J'w Schlau! Doll, stoß das Tor zur Hölle auf! der